Musik Es ist so seltsam, ihr unsherz. Das kleine Julien geht mir nicht mehr aus dem Sinn. Ob das dir lieb ist? Willi, ich bin hier! Julchen! Ja, Willi. Ich kann nicht schlafen. Dann geht es dir wie mir. Ach, Julchen, ich würd so gern mit dir entfielen. Oh ja, Willi. Jetzt los, steig raus. Willi, hey, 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 Willi, Willi! Was ist hier los, jetzt? Wenn wir den Bläschnis verhalten wollen, dann raus. Ich hab getanzt, weil ich so voller Glück jetzt bin. Oh, hast du grad mal nicht gefunden, he? Nein, ich fand die Liebe. Die was? Warte, na, was geht an der Frau Glamm da her? Ich hab grad schon mal das Psoff, oder was? Ich bin nicht gesehen. Der Blasuck ist mit deinem Scheiß nie gesehen. Dass wir schon mal Erwin auf die Nerven kommen, und jetzt geht's wieder los, he? Weil, Herr, kurz mal will, ihr Ruckizucki? Du bist de Mause toti. Mause tot? So doof wie ein Karl sei Goat. Die was? Entschuldigung, sie hat eine Schwester gemacht, sie hat sich geräumt, da hab ich so doof, ein Karl sei Goat. Karl ne Goat? Nicht, ein Karl sei Goat! Was? Ein Karl sei Goat! Was denn, wo sie Goat ist? Nein. Ohne mal, es heißt die Karte, dann de Goat. Esste? Ja, die könne ich so lange weiter nicht merken, dann müssen sie halt so kurz merken. Alle Leute, die woher wohnen, in die Hause... Das ist ja selbst nicht beim Blödsinn, da wohnt überhaupt niemand, das ist doch nur Dekoration. Mann, das soll doch keiner merken! Was, mach ich leid, sind die Böden, oder was? Wissen Sie schon, dass sie im Theater haben, wo dann meint sich die Dänte, als ich den aus dem Bus gucken, oder was? Oh, Maul zu, Kopf zu! Was soll ich noch alles zumachen? Das ist der Haaste! Bei den Öffnungszeiten gebe ich überhaupt nicht so weit. Aber es wird nicht schön, wenn die Herrn Schauspieler so wichtige Texte haben, ja? Schmeckst du ja ihren Text, ich kann mir die Zeit anders vertreiben, ja? Ich fahr ein bisschen Rolltreppen.